Valentinstag. Ein Tag zum Träumen. Träumen von der Liebe. Ein Tag, um endlich mutig der Angebetenen eine Rose zu schenken. Ein Tag, um sich mit seinem langjährigen Partner daran zu erinnern, wie schön die Liebe ist, wie gut es ist, den anderen zu haben. Vielleicht hat das für Sie, für euch ja dieses Jahr an Valentinstag geklappt. Vielleicht mit Blumen, vielleicht mit etwas Süßem oder einem Buch. Vielleicht tut aber auch dieses hier gut. Eine Erinnerung daran, wie schön die Liebe ist und ein Segen zum Valentinstag. Ja, ein Segen, denn der Valentinstag ist eine zutiefst christliche Angelegenheit. Der Namensgeber für den Valentinstag war wohl ein römischer Priester. Im 3. Jahrhundert nach Christus hat er trotz kaiserlichen Verbots und Christenverfolgung Paare nach christlichem Ritus getraut. Valentin von Rom schenkte den frisch verheirateten Paaren Blumen aus seinem Garten und er segnete sie. Dafür wurde er der Legende nach am 14. Februar 269 nach Christus hingerichtet und wurde dann zum Schutzpatron der Liebenden, der Küssenden, der Hoffenden, der Heiratenden. Lange Jahrhunderte haben ja manche Kreise in der Kirche so getan, als sei die Sache mit der zwischenmenschlichen Liebe etwas Schlimmes. Und klar, enttäuschte, gescheiterte Liebe hat manchmal schlimme Folgen. Aber aus biblischer Sicht ist die Liebe zwischen uns Menschen vor allem eins: wunderschön. Man lese nur einmal das durch und durch erotische, liebesvolle, biblische Hohelied der Liebe. Da heißt es zum Beispiel über die Geliebte: Siehe, meine Freundin, du bist schön. Zeige mir deine Gestalt. Lass mich hören deine Stimme. Deine Augen sind wie Taubenaugen. Dein Haar ist wie eine Herde Ziegen, die herabsteigen vom Gebirge. Deine Lippen sind scharlachfarben und dein Mund ist lieblich. Deine beiden Brüste sind wie junge Zwillinge von Gazellen, die unter den Lilien weiden. Du bist wunderbar schön und kein Makel ist an dir. Du hast mir das Herz genommen mit einem einzigen Blick deiner Augen. Deine Liebe ist lieblicher als Wein. So schön können wir aus Sicht des Geliebten sein. Und so schön wird auch der Geliebte. Siehe, mein Freund, du bist schön und lieblich, wie ein Apfelbaum unter wilden Bäumen. So ist mein Freund unter den Jünglingen. Er führt mich in den Weinkeller und die Liebe ist sein Zeichen über mir. Er erquickt mich mit Traubenkuchen und labt mich mit Äpfeln, denn ich bin krank vor Liebe. Seine Linke liegt unter meinem Haupt und seine Rechte herzt mich. Des Nachts auf meinem Lager suchte ich, den meine Seele liebt. Sein Leib ist reines Elfenbein mit Edelsteinen geschmückt. Sein Mund ist süß und alles an ihm ist lieblich. Komm, mein Freund, lass uns aufs Feld hinausgehen und unter Zypernblumen die Nacht verbringen. Ich beschwöre euch, weckt die Liebe nicht auf und stört sie nicht. Das Hohelied Salomos mit Worten zum leicht rot werden und zum Träumen. Stört die Liebe nicht. Wie schön lässt die Liebe den anderen in unseren Augen erscheinen. Gerade in der evangelischen Kirche ist das in den letzten Jahren wiederentdeckt und auch gesagt worden. Unverschämt schön ist es zu lieben und geliebt zu werden. Stört also die Liebe nicht, sondern segnet sie. Zum Beispiel so: Gott, Vater, Sohn und Heiliger Geist segne euch. Er bewahre euch in eurer Liebe. Er leite euch durch sein Wort und er erhalte euch in seiner Liebe. Amen. Thank you.